Hallo Leute und willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal Pokémon Tutorials. Heute mal eine Runde Battlefield Bad Company 2 und ich habe noch ein paar oder ein Gast dabei. Stell dich mal bitte vor. Hallo, hier ist Danny. Ja, und ich bin sehr stolz, dass ich heute bei dir darf, ja, mithören und so. Ja, ich habe dich ja auch eingeladen. Ja, danke noch, vielmal. Bitte. So, jetzt rapen wir mal den Panzer da. Ah, shit. Shit. Ah, scheiße. Schon das erste Mal gestorben, aber auch egal. Und so, was ich noch machen werde, ich werde die Videos sicher in Parts unterteilen, weil so ein Match geht manchmal 20 Minuten und ich habe keinen Bock, mit YouTube irgendwas machen zu müssen, dass ich da das volle Video hochladen kann. Deswegen lade ich es einfach nur in zwei Parts hoch. Sprachfehler. So, jetzt rapen wir mal diesen Gegner. So. Danny. Was ist? Wie haltest du es eigentlich vom Update 1.8 in Minecraft? Ja, also ich freue mich riesig, wirklich. Also die Vorschauen, wo ich schon gesehen habe, oder Trailer, die starten mich sehr. Es gibt ja Server zum Auswählen, fertige neue Sachen, so kleine oder große Updates. Ja, und ich freue mich riesig, ja. Ich freue mich auch, dass ich auch intensiv Minecraft zocke. Nicht ja der Überpro, aber ich find's schon geil. Gibt fast kein besseres Game als Minecraft. Nein, das stimmt wirklich. Ich finde natürlich, Battlefield ist natürlich auch ein guter Konkurrent, aber wir haben ja einen Server. IP geben wir natürlich nicht. Vielleicht kommen ein paar Leute drauf. Ich will jetzt nicht sagen, dass viele Leute kommen, weil wir noch nicht so berühmt sind. Aber das kann ja eines Tages sein. Ja, alles kann sein. Genau. Und ich wollte euch noch kurz was erzählen, wieso ich jetzt diesmal rauchfreie Videos hinkrieg. Ich habe vorhin ein Problem mit dem Headset gehabt. Okay, Problem kann man es jetzt nicht nennen. Da habe ich immer ein Rauschen gekriegt und als sich jemand fragt, welches Headset ich meine das Roccat Kulo. Ich finde nice, sehr bequem alles. Wow, Alter. Nicht mal das Thema abweichen. Und dann auf der Verpackung steht ja Rauschunterdrückung. Dann habe ich mir so gedacht, WTF, was geht denn jetzt ab? Es rauscht bei mir und es steht Rauschenunterdrückung auf der Verpackung. Und dann habe ich mir ein Tutorial angeguckt, wie man das entfernt. Und dann habe ich bei Tios Drittkanal, glaube ich, war's, dann habe ich ein Tutorial gefunden, das Mikrofon. Dann wusste ich endlich, wie man die Rauschunterdrückung einstellt. Und ich würde mich sehr an Tio, ich würde sehr dem Tio danken, wenn er dieses Video sieht. Nur dank dir kann ich jetzt Rauschfrei verwenden. Danke. Sonst müsste ich jetzt im Mediamarkt haben, sonst würdet ihr jetzt nicht dieses Video sehen. What the fuck? Junge. Ist da Mongo. What the fuck? Ich werde voll geballert, ne? So. Tot. Ich weiß nicht, Bloodborne. Ich muss zugeben, ich spiele sehr gerne Rush. Aber nicht so gerne Eroberung. Ich finde Rush viel actionreicher und spannender zum Zuschauen. Falls ihr euch fragt, wieso ich nicht die besten Waffen habe, ich habe erst mit meinem gestern angefangen, bin Level 2, spiele sehr gerne Soldier, macht mir sehr Spaß, weil man hier vor allem wenn man hier vor allem da schnell etwas killen kann. Mich, wie ihr ja sicher schon gesehen habt, ich habe ja die Shotgun schon freigeschaltet. Ich spiele auch ziemlich gern mit der, aber ich finde es besser. Ich finde die X8, glaube ich, ist es, Prototyp, irgendwas, Waffe, frag mich nicht. Finde ich ein bisschen besser. Ist ziemlich präzise. Schießt gut. Und verzieht nicht so doll wie die anderen. Weil bei der AKE irgendwas passiert zu derbe für mich. Fail in der Aufnahme. So, 7:3. Gar nicht mal so schlecht. Ne? Woanders hin. In die Loch da rein. Hier müssen wir was Gescheites. So. Und ein paar Fragen, wie ich dieses ganze Video aufnehme. Ja, ich nehme das ganze Video auf. Und nein, ich werde es in verschiedenen Parts hochladen. Alter, ich werde noch sterben, Junge. Wie geil. Alter. Ich hab dich doch gekillt, Junge. Na klar, 33%. Ich bleib bei dir. Ist geil. Bei dem. Alter, sind da alles, boah. Sniper, ey. Wieder übel drauf. Also das war wieder ein Fail. Und ich finde es echt nice, dass wir schon 7 Abos haben. Es könnten vielleicht auch ein bisschen mehr sein, aber wie man schon erwarten, man wird ja nicht von einem auf den anderen Tag berühmt. Was sagst denn du, Danny, dazu? Ja, da muss ich dir noch nur recht stimmen. Ja, das ist ja so. Also ein Popstar ist ja nicht auf den anderen Tag berühmt. Das geht ja eine rechte Zeit und wir hoffen ja, dass wir auch so berühmt werden. Das ist ja unser Traum und vielleicht wird er ja in Erfüllung gehen. Das weiß man nie, ne? Nein, genau nicht. Das weiß man nicht. Bullshit, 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 Alter. So raped er mich rund. Ein Panzer, na klar. Kiwi rennt mal fett daneben durch. Weil du grad ein bisschen leid. Nee, gar nicht. Nur eine kurze Verzögerung wegen Ping. Ich habe 125er Ping. Ein schlechten Ping ist das. Und ja. Ah, da. What? Nachladen, nachladen, nachladen. Go, go, go. Ah, tot. Was hat denn der für eine Waffe gehabt? Uzi! Geil. Voll ab, Alter. Wie kämpfen denn die denn? Mach den Typen Feuer unter! Und Leute, ich spiele sehr wenig Sanitäter. Nicht gerade so wie Gaming DA, falls ihn jemand kennt. Macht Auch Battlefield-Videos. Die finde ich auch echt nice. Цель готова! Eine Empfehlung wert. Ihn glaube ich noch dann im Video verlinken. Ich habe schon erwähnt, dass ich ziemlich neu im Battlefield bin. Hab's mir gestern geholt. Falls sich jemand fragt, welcher Tag heute ist. Heute ist der 14.07.2011. Junge, wegen dem ab. Kämpft ihr übel. Бункер захвачен! Мы потеряли его! Jeder Panzer, oh Gott. What the fuck, Junge. Alter, alles nur wegen dem. Legt